Regen kann die Pisten sekundenschnell in Schlammwüsten verwandeln. Scheiße, die Straße ist unbefestigt. Bleiben sie stecken, sind die Stormchaser den herannahenden Tornados ausgeliefert. Große Hagelkörner. Tony, die Wege hier sind Mist. Ist vielleicht besser, zurück auf die asphaltierte Straße zu fahren. Ende aus. Gibst du Vollgas? Ja. Wir stecken fest, wir kommen hier nicht raus. Tony ist dem Twister ausgeliefert. Wir sind erledigt. Sean droht dasselbe Schicksal. Wir fahren die nächste rechts. Eine ätzende Straße. Schalt auf Allrad. Tiff, könnt ihr die Straße befahren oder ist sie zu schlammig? Er macht's. Fahr geradeaus. Gar nicht gut. Der dort steckt auch fest. Hältst du drauf? Perfekt. Wie sieht's aus? Gut, er kommt näher. Schaffen wir es noch? Ja, guck dir den da hinten an. Wir halten an. Ich habe beide im Blickfeld. Wir müssen ihnen in den Weg laufen. Gib mir die Kamera. 2 Tornados am Boden. In 5 Minuten haben wir sie optimal im Blick. Er wird schwächer, seilförmiger. 2 Tornados gleichzeitig am Boden. Wir kamen vom Süden, um die Sonde auszusetzen. Ein wunderschöner Tornado. Das ist übrig geblieben. Du hast es wieder geschafft. Die einzelne Superzelle verliert an Intensität. Den Sturm kriegen wir nicht mehr. Doch selbst ein abflauender Sturm kann ergiebigen Regen bringen. Genau deswegen wollen wir solche Pisten eigentlich vermeiden. Unser Funk hat nicht funktioniert, hatte keinen Saft mehr. Sowas können wir hier draußen nicht gebrauchen. Er hätte es schaffen können. Ich dachte, Sean hört wie üblich einfach nicht zu. Wir haben unsere erste Chance vertan. Meist bekommen wir 2 pro Saison. Die Aufnahme, die uns fehlt, haben wir nicht gekriegt. Das steht fest.